Und somit grüß dich zurück zu Tomb Raider. Die letzte Episode war mit 21 Minuten ja relativ kurz. Daher eine Frage, was is euch lieber? 20 Minuten, 30 oder 40 Minuten? Müsst mer sagen. Ich kann kaum glauben, dass wir tatsächlich auf einer Expedition sind, um die Heimat meiner Vorfahren zu finden. Seit ich Lara die Geschichte von Himiko erzählt habe, war sie auf der Suche nach diesem Ort. Ich habe nie viel darüber nachgedacht, dass das alles tatsächlich historisch sein könnte. Meine Großmutter erzählte mir die Geschichte, als wäre sie eine Erinnerung. Vor vielen Jahrtausenden herrschte die Sonnenkönigin Himiko über das Land Yamatai. Die Sonne gehorchte Himiko und sie beherrschte alles, was deren Strahlen berührten, von den Bergen bis zum Meer. Aber eines Tages verschwand Yamatai plötzlich spurlos und geriet in Vergessenheit. Ja, manches sollte auch in Vergessenheit geraten, wie man so schön sagt. Gut, was ist eigentlich unsere nächste Aufgabe? Stoßen Sie zu Whitman. Das werden wir gleich haben. Was ist das? Reliquie, Schnellreiselager. Ich glaub, wir müssen daher. Okay, das heißt für uns, in die Richtung, ne? Warte mal, können wir da? Warte mal, wie ist, wie? Ich marschier jetzt einfach mal ein Stückl, vielleicht sehen wir ja was. Hä? Wieso soll das denn? Okay. Ja, aber ich sehe ja da gar keine Fackel. Oder gibt's da keine? Ui, gibt's ja. Nö. Bergungsgut. Okay. Haben wir das auch geschafft? Irgendwie. Nach Minuten. Warte mal, was ist da drinnen? Aha. Sammeln Sie Bergungsgut für ein Upgrade der Axt. Ah, warte mal, was ist denn da? Da sind wir voll. Von da sind wir gekommen. Jetzt müssen wir halt nur schauen, wo wir Bergungsgut finden. Warte mal, vielleicht ist es da irgendwie, Waldruinen, Fähigkeiten. Jäger-Upgrade, okay. Ach so. Bogen, Pistolen, Schrot. Verbessertes Knochensammler, Kartografie. Ja, das ist interessant, aber derzeit nicht zu gebrauchen eigentlich. Gut, dann suchen wir halt einfach einmal weiter. Ist ja wurscht. Das klingt gar nicht gut. Geh einfach den Hügel rauf. Da ist ein großes Tor. Warte mal, was ist denn da? Ausweichmanöver. Ah! Ja. Göttlich. Und sie ist schon wieder mal draufgegangen. Ja, Alter, das ist, weißt du, ich bin das nicht mehr, hab ich dir eh schon mal erzählt. Ich bin das nicht mehr gewohnt. Ja. Da bin ich ziemlich altmodisch. Das klingt gar nicht gut. Geh einfach Da is wieder Bergungsgut. Was hammer da? Da hammer wieder Pfeile. Die Pfeile sind aber voll. Was is denn da uffie? So. Sie hätten mich vor den Wölfen warnen können, Doktor. Warum? Mir sin eh gut durchgekommen mit einmal sterben, also von dem her, wurscht. Was is da hinten? Lara hat eine Vertrauenskrise, also werde ich für sie gute Laune simulieren. Aber etwas an dieser Expedition macht mich nervös. Je näher wir dem Drachendreieck kommen, desto übler wird mir. Mit Vorfreude hat das nichts zu tun. Was zum Teufel ist nur los mit mir? Ich sollte aufgeregt sein. Das wird ein völlig irrer Trip. Ich muss nur dieses Gefühl loswerden. Vielleicht kann ich Lara zu einer kleinen Pause und einem Drink überreden. Na bitte. Jetzt hammer's beinanz. Ist das da drinnen? Lass mich raten, das ist sicher ein Rätsel. Mädchen, ich da ein bissel. Aha. Glaslaternen. Schießen Sie auf Glaslaternen, um sie zu zerstören und ein Feuer zu legen. Hä? Also da. Ja, dann schauen wir uns das einmal an. Ich hab keine Ahnung, was uns hier erwartet. Grab des Abenteurers. Das hört sich ja sehr positiv an. BZW. Ob ich's jetzt ein bissel übertrieben hab, hä? Das könnte ich als Rampe benutzen. Du bist ja ganz schlau, Mädchen. Was hammer denn da um mich? Da auf, was ist denn da? Ich schätze halt mal zuerst da um mich. Es muss einen Weg geben, ihn nach oben zu ziehen. Autsch. Warte mal, was ist denn da? Ah. Warum LT? Auf was? Wir müssen da, glaub ich, auf. Hä? Und da passiert einmal nix. Da bin ich ja fast beleidigt. Warte mal kurz. Ja, genau. Und jedes Mal, wenn du den Herrn brauchst, der überall die weißen Markierungen hinsetzt, ist er nicht da. So eine Weichklöte. Auf mit dir. Schwing deinen Arsch nach oben. Dafür wird dich der Herrgott immens loben. So, komm her. Ich wollt eigentlich die Story durchspielen, ohne viel Umwege. Neues Equipment zum Öffnen erforderlich. Fehlende Ausrüstung. Na herrst, das freut mich aber. Was is denn da? Ja, und wie lang dauert das noch, bis ich die Ausrüstung krieg? Naja. Ich glaub, bis ich diese Ausrüstung kriege, sind wir mit dem Spiel fertig. Weißt was? Scheiß drauf. Wir machen die Geschichte weiter, das ist eher mein Interesse. Und das passt dann schon. Da bin ich schon zufrieden, wenn wir die Geschichte weitermachen. Blub. Ja, Mädchen, du brauchst nur da unten durchgehen. Genau. Schnuckeliger wär's, wenn das ein bissel mit mehr, ich sag einmal, schnellerem Fuße geht. Du bist noch keine 100. Jung, knackig und fit, du kannst schon ein bissel was für dein Du kannst schon ein bissel was für die tun, Mädchen. Ah, Kruzifix. Shit. Danke, du ABC, du. Oder wie sagte man bei mir in meiner Schulzeit: Sterben musst du sowieso, schneller geht's mit Marlboro. Genau. Wir schleichen uns jetzt da durch. Also ganz kapieren tu ich das mit den scheiß Quicktime-Events nicht. Dann probieren wir's noch einmal. Wir haben ja Zeit. Haha. 3 Stunden später. Schau. Aha, okay. Hä? Das kapier ich nicht. Gut, drück mir die Daumen, dass es zum fünften Mal klappt. Einmal. Sicher, jetzt hält der Wolf mehr aus wie ich, oder was? Schau. Dankeschön, du Affe. Also, der Wolf. Na endlich, wird ja schon Zeit. Ich hoff, wir können irgendwann einmal was mit den gesammelten Klumpert machen. Okay. Jetzt haben wir mal da das Sterben hinter uns. Jetzt gehen wir halt weiter zum nächsten Abschnitt und sterben. Genau. Also das wird ein sehr positiv. Man kann's mit der Scheiße übertreiben auch. So. Ja, sicher, alles frei. Du huckst da oben und ich kann mich da mal dumm ärgern, oder was, du? Na, wart einmal, wenn ich dich erwisch. Dann öffne ich dir eine bestimmte Öffnung, dass bequemer 40-Tonner drin parken könnte. Du Affe. So. Oh. Alter, das Bergungsgut sammeln, das ist ja schrecklicher in dem Spiel, als wie denen Ludolfs beim Scheiterhaufensystem zuschauen. Naja. Oh, ist das ein Lager? Jawohl, das nächste Lager, schön. Aber was ich noch nicht verstanden habe, ist das nicht verfügbar da drüben. Das Tor ist uralt, der Mechanismus. Er wurde erst kürzlich gebaut. Die sind faszinierend. Ich habe das schon mal gesehen. Sie müssen rituell sein. Dieses Frauenabbild hier ist besonders interessant. Das ist erst vor kurzem gemacht worden. Das waren die Inselbewohner. Den Wracks zufolge sind sie genau wie wir Überlebende. Bemerkenswert. Na, hoffentlich werden wir nicht auch Mörder wie sie. Versuch's mit dem anderen. Hier fehlt der Griff. Zusammen. Scheiße. Sie hält leider nicht. Ich werde nach was Stärkerem suchen. Vielleicht liegt hier was Nützliches. Unglaublich. Die Axt wieder hinkrieg. Finden Sie ein Lager und führen Sie ein Upgrade der Axt durch. Ja, das Lager haben wir da. Sonnendarstellung. Spiel. Machst du mir jetzt narrisch oder was? Sackgasse. Bla bla bla. Amaterasu? Möglich, vielleicht. Ausrüstung. Verwenden Sie gesammeltes Bergungsgut, um Ihre Ausrüstung und Waffen im Ausrüstungsmenü zu verbessern. Natürlich machen wir das erst. Na Neues Upgrade durchgeführt. Verstärken. Jawohl, Baby, na das schaut aus, ha? Da schaust du, wa? Gut, dann Upgrade ansehen. Ja, schaut ja gleich aus wie vorher. Fähigkeitenpunkte haben wir 0. Bergungsgut, das war der Schamott. Bogen. Oh, können wir da auch schon was machen? Bitte was? 250? Krass. Naja, öffnen Sie das große Tor. Alles klar? Soll's losgehen? Kann losgehen, Doktor. Dann leg los! Die Pose von ihr ist ein bissel ungut. Diese Frauenabbildung auf dem Tor. Dem Alter der Symbole nach könnte es die Sonnengöttin sein. Himiko. Sie channeln aber nicht zufällig gerade Sam, Doktor Whitman. Nun, Himiko hatte zweifellos große Macht. Manche sagen schamanistische, elementare. Kaum ist eine Frau mal wirklich mächtig, reden alle sofort von Hexerei. Wir sollten nichts ausschließen, selbst wenn es uns irrational vorkommt. Wir müssen noch viel über die Welt lernen. Sie klingen wie mein Vater. Das könnte eine Wahnsinnsstory sein, Lara. Aber nur, wenn wir sie überleben. Unglaublich! Es ist Himiko! Sehen Sie, die Schale, die Kerzen. Sie wird noch immer verehrt. Diese Insel war anscheinend wirklich ein Teil Yamatais. Du hattest recht, Lara. Das alte Königreich. Das ist ja wie Atlantis. Aber das hier ist real, Dr. Whitman. Wir stehen nicht auf einem Mythos. Nein, nein, wir stehen auf einer Goldmine. Was? Kommt, schnell! Eure Freunde sind verletzt. Ja, wahrscheinlich durch sie. Zurück. Wir können denen nicht trauen. Sie haben die Waffe. Ich will keinen Ärger machen. Nein. Wir kommen mit. Nein! Aber ich verlange, dass ihr uns zu demjenigen bringt, der euch anführt. Was tun Sie da? Sei still. Nein! Ich kläre das. Nein! Nein! Bitte! Hau ab! Du musst mit ihnen gehen, Lara. Tu, was sie sagen. Дай мне пистолет. Иди. Пошла. Wer seid ihr überhaupt? Was wollt ihr von uns? Тихо! Lara! Начнут возбухать, мочи их! Tut ihnen nichts! Bitte! Тихо! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Nein! Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуться. Мочите их! Ganz ruhig bleiben. Bin schon dabei. Mädchen, du darfst nur net laut furzen. Das ist das Geheimnis der Stealth-Techniken. Nicht furzen, nicht rülpsen. Hammer da irgendwas? Na, wir müssen. Wie is denn das gange? Ich sag da, bis wann ich's nimmer kenn. Wie sieht's aus? Weiter! Da! Und ещё! Oh Gott! Hey, einer sitzt in der Falle! Diese Gruppe hat's echt in sich. Die meisten werden wir töten müssen. Schade, wir könnten neue Rekruten brauchen. Oh. Puh, das is ja wirklich, na, atemberaubend. Was siehst du? Nichts. Hier ist alles klar. Sucht weiter den Berg rauf. Da ist sie! Sicher. Ach, ist das schön. Eine der schönsten Sterbeanimationen, die ich bis jetzt gesehen hab. Na, wenigstens is der Speicherpunkt fair gesetzt. Gut. Ja, Was siehst du? Nichts. Ja, sicher! Ah, solche Anusse. Wurscht. Es werd's mir jetzt in dem Spiel sicher noch öfters sterben sehen. Ja, okay. Hier ist alles klar. Фух. Чё, думаешь, спрячешься, кукла? От меня не уйдёшь. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех всегда нахожу. Toll, danke, Spiel. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех всегда нахожу. Warum? Ich hab ja gedruckt. Also das kotzt mir an. Ich hasse Quicktime-Events. Эй, ты! Выходи давай! Jetzt weiß ich endlich, warum ich den Trotz nie gespielt hab. Я всех всегда нахожу. Она тоже была порядочной стервой. Warum? Das kann's jetzt aber bitte net sein, oder? Naja. Эй, ты! Ich bin zu deppert für so einen Scheiß, ehrlich. Лучше не зли меня. Я всех всегда нахожу. Naja. Эй, ты! Выходи давай! Wie nenn ich denn die Episode? 1000 Wege ins Gras zu beißen, oder wie? Я всех всегда нахожу. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех всегда нахожу. Она тоже была порядочной стервой. Na, endlich hast du mal Eier, Lara. Dieses Gerüttle. Tja, jetzt stehen wir hier und wissen nicht, wohin. Ja, ich würd sagen, da vorbei und dann da hinten durch auffi. Nö, da drin kann man nix holen. Nein, musst mir verzeihen, aber ich bin kein Mensch, der da auf Quicktime-Events steht. Das ist mir ein bissel zu, weiß ich nicht. Mir macht das keinen Spaß, sagen wir mal so. Das hätte man anders integrieren können. So, bis zum nächsten Speicherpunkt machen wir mal weiter. BZW, so lang, bis wir das Stück hinter uns haben. Da ist noch eine! Sie ist dahinter! Ist sie tot? Keine Ahnung. Outsider, wir wissen, dass du da bist. Du hast keinen Ausweg. Die Klappe! Versuch sie zu umgehen. Sie lädt nach. Wie viel halten denn die Bastarde aus, hörst du? Dankeschön. Plündern Sie tote Gegner, indem Sie X drücken. Na schön. Na, jetzt hammer's aber beinand, hörst du, ich sag das. Was gefunden? Da, ich sehe sie. Tötet sie! Drücken sie aus! Du wirst daran verrecken! Wart mal. Na, da geht's net weiter, da müssen wir um. Mädchen, beweg deinen süßen Arsch. Geräuschloser Kill. Benutzen Sie den Bogen, um lautlos Gegner auszuschalten. Also da müssen wir. Hupsa! Sehen, was er dabei hat. Geldbörse, kaputtes Handy. Immer dasselbe. Was denn, wieder ein Tanker? Nein, sah eher aus wie ein Forschungsschiff. Das heißt gutes Material. Wir werden's bald wissen. So, da. Ja, das ist dann schon eher meins. So. Warte mal. Uah. Idiot. Na eher, ich bin der Idiot, ne? Naja. Also Idiot versus Idiot. Na gut. So, kleine Lara. Dann ab mit deinem Arsch zur Grillparty mit gebürstetem Barsch. Kaputtes Handy. Immer dasselbe. Was war's denn? Wieder ein Tanker? Nein, sah eher aus wie ein Forschungsschiff. Ah, okay. Auf das hab ich net geschaut. Gutes Material. Wir werden's bald wissen. Was? Ich brauch Hilfe! Was ist da unten los? Tötet sie! Na komm! Den ganzen Tag Zeit, du Kasperl. So. Was? Begeben Sie sich weiter den Berg hinauf und stoßen Sie zu Rot. Net zur Ruth? Na gut. So, Mädchen. Lara, bist du da? Ja. Bei den alten Ruinen steigt Rauch auf. Bist du okay? Oh Gott. Roth, ich hab hier echt ein Problem. Sie bringen Leute um. Was? Wer? Männer. Ich weiß nicht, warum. Ich musste einige töten. Ich hatte keine Wahl. Das war sicher nicht leicht. Über diese Szene, über diesen Satz hab ich mich damals schon aufgeregt. Mach dir jetzt keine Sorgen um sie. Tu, was nötig ist, um zu mir zu kommen, Lara. Ich versuch's. Ich hab sie getötet, es tut mir leid. Alter, wenn's um mei Leben geht, das ist bitte nur mei persönliche Prämisse, gell, oder mei persönliche Ansicht. Wenn's um mei Leben geht und mich will wer umbringen und ich bin schneller wie der, dann ist mir das aber scheißegal, ehrlich gesagt. Was ist denn das für Eine Art Behälter. Wer hat das zurückgelassen? Ja, das ist dei Aufgabe, Mädchen, net meine. Das kann ma sicher irgendwie kaputt machen, oder? Wart amal. Bei die alten Tomb Raider hast du die ganzen Dings a bissl ausschieben können. Geht das da auch? Was? Abschließen für EP? Hä? Neues Lager entdeckt, Bergtempel. Ach, ist das schön. Aber da könnt ma jetzt mal einen Fähigkeitenpunkt vergeben, den haben wir ja, glaub ich. Es ist ja so, dass man früher oder später aufwacht. Aber hier gibt es kein Aufwachen. Was bedeutet, dass ich wirklich hier bin. Das alles wirklich tue. Nein, denk nicht darüber nach, Lara. Nicht jetzt. Na, bitte. Bitte. Tu's net, Lara. Ich weiß nicht, was mit dem Rest der Crew geschehen ist. Hoffentlich sind alle okay. Was ist da? Upgrades. Sie müssen. Ach so, da brauch ich 250. Ich weiß nicht, was in dem Teufel hier vorgeht. Aber es zählt nur, dass Roth einen Weg findet, uns nach Hause zu bringen. Bereits ausgerüstet, ausgestattet, verstattet, genau. Was haben wir da alles? Schnelle Reise. Sicherer Schuss, ja, gehen wir, bam, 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 bam. Munitionskapazität. Sie sind konzentriert, haben mehr Zeit, um mit ihrem Bogen zu zielen. Das hört sich gut an. Das nehmen wir. Jawohl, das nehmen wir. Jetzt überleg ich noch grad. Was ist denn da? Das haben wir schon. Okay. Also bei der Ausrüstung können wir nix machen, gell? Bogen. Handfeuerwaffe. Brauchen wir da 450 Materialien. Toll. Ah, das bist du. Das haben wir schon gemeistert und verstärkt. Was haben wir da? Outfits. Ansehen. Schauen wir mal. Ja, was gibt's denn da alles? Jäger, Piloten, Guerilla, Bergsteigerin, Ingenieurin, Meisterschützin. Wir probieren einmal das Guerilla-Outfit. Ja, das passt zu ihr, genau. Weißt du was, wir speichern da jetzt einmal an und beim nächsten Mal machen wir da einfach weiter, ne? Und werden uns da weiter raufplagen. Und Entschuldigung, diese ab und zu mal kleinen Flüche von mir. Ich kann nichts dafür, ich bin ein relativ temperamentvoller Bursche. Bis zum nächsten Mal. Baba.